schön sie haben die erste schicht weg die zweite schon schweizer käse und darin schon wieder steine rum wetten wir die fünf die da so fehlen ja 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 Ja, und es ist Nacht Da hat schon wieder einer Ja, die normale Nachtmusik, nicht wieder die Einschlafmusik Das war's zur Hölle Pass mal nicht einmal kurz nicht auf Jetzt von allen Seiten alles lächerlich Ja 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 Und schon wieder. Die Tunnel ist schon wieder. Ey, haut du mal den Block da weg. Da solltest du auch die ganzen Steine, die da so rumliegen, kriegen. Ich bin schon wieder fünf. McCoy, ja. Ich bin schon wieder. Ich bin schon wieder. Du bist schon voll. Du, roll mal auf. Äh. Auch gut. Ein Stein abhandengekommen. Oder transportiert einer nur elf. Ich muss aber sagen, unsere Steine gehen auch langsam wieder gut runter. Wobei das hat wirklich daran liegt, dass die es erstens weiter haben und zweitens mehr Zeit brauchen als die hier. Und drittens, sie einfach Umwege laufen und Tumpfum machen. Ja, Breaktons. Lasst euch Zeit. Es ist ein Sandbox-Game, was wir hier gerade machen. Es kommen keine Corruptons. Ich kann nicht einfach mal so ein paar Bifftons spawnen. Nein, aber geht's nicht. Spaß beiseite. Äh. Nee, hier im Sandbox-Modus, den wir ja hauptsächlich spielen, nachdem ich Invasion und Conquest aufgegeben habe. Man merkt auch mittlerweile, glaube ich, warum. Ja, Spaß beiseite. Für Conquest und Invasion ist das halt einfach nicht so geeignet. Oh, du nimmst den kürzeren Weg. Oh, du nimmst den kürzeren Weg. Na ja, jetzt hättest du eigentlich auch ebenso gut den Weg runternehmen können. Hallo? Ja, jetzt hättest du Nummer. Okay. So, das geht einigermaßen besser jetzt gerade. So, das geht. Na ja, da war ich wieder zu langsam. Rosalind, sag bitte das mal auf, bitte. Danke. Oh, der ist schon am Untergehen da hinten. Tschüss, Koop-Buhn. Oh, da leuchtet's hell, aber das ist nicht die Sonne. Oh mein, jetzt füllen sich das Ganze noch lücheriger auf. Oh, da leuchtet's. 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 Lass' ich diesmal nicht so leicht davon kommen, Tuppel und McCoy. Oh, da leucht's. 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 Oh, es hat meiner geschafft, das Ding zu füllen. Ah ja, Co-op-Bone ist untergegangen, aber keine Sonne bis jetzt aufgegangen. Ah ja, Co-op-Bone ist. Ah ja, Co-op-Bone ist. Ah ja, Co-op-Bone ist. Ah ja. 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 Ich lebe das mal auf und gehe wieder in die Arbeit. Ich lebe das mal auf. Und die Sonne geht langsam auf Sehr schön Und ja, mit dem Sonnenaufgang wird es aber wieder Zeit zu speichern Save Override Ein toller Save mal wieder hier so an der Ecke Naja, egal Dann machen wir hier jetzt erstmal einen Cut Also, bis gleich